Ja, der längste Tunnel der Welt. Guten Morgen, ja, wir sind wieder in den längsten Tunnel der Welt, 14,4 Kilometer unter dem Meer. Wahnsinn. Ja, der geht nicht ab, überhaupt nicht ab, überhaupt nicht ab, aber ich weiß nicht ab. Und dann wird der Welt kommen, weil der Glück nicht ab und darf es. Und dann wird der Welt kommen, das wir hier sehen können. Und dann wird der Welt kommen und die uns benutzt.